Was soll das? Heute ist Sonntag Also was soll das? Deine Wünsche sind gelandet und deine Sonne küsst mir egal Was bist du für ne Frau? Leck mich am Arsch Heute ist Sonntag Sonntag ist doch Drogenpause oder etwa nicht Zumindest wenn man Kinder hat, so wie du, Bitch Ist doch nicht Drogenpause am Sonntag Wenn man dein Kind und die Familie hier nicht mag Was ist denn da los? Was soll denn der Stress? Heute ist Sonntag Deine Sucht ist mir egal und deine Zwänge auch Du hättest du wenigstens mein gesamtes Geld, ja dann Würde ich auch aufspringen, wo es rasen und vielleicht Die haben noch was gegeben, aber ich finde es reißen Zeit, ander Tag, doch kommst du nicht rüber Aber du willst schon wieder Den Kutziger noch oben hoch Spinnst du, hast ne Mathe, was soll denn mit der Sucht? Heute ist Sonntag Aus, Mann, für ne Frau Und aller Sau Ja Mann, was soll denn der Stress? Sonntag, Abend, nach 21 Uhr Und der russiert mich seit 11.30 Uhr auf Vormittag Seitdem kommen arg viele SMS Und ich möchte euch gar nicht wissen, was bei WhatsApp los ist Denn Post wie du Die Stress nicht nur mit SMS und Anrufen, nein Klingt, ich hasse es mir die Beste, aber dann geht's los Sprachnachricht, null Ende Mann, heute ist Sonntag, Stress nicht, Bitch Deine Sucht interessiert mich nicht, weil Sonntag ist Sonntag ist Und du hast ein Kind zu Hause, also feier den Familientag Sonntag, Sonntag Sonntag Wow, was für eine Frau Unter aller Sau Sonntag, Abend, 21 Uhr Noch ein SMS oder ein Terror anruf Und dann ist denn Goethe Schluss mit Spoof